Um ein Label zu suchen, wählen Sie bitte Messen, Altanlagen-Labeling, Label suchen. Es öffnet sich folgendes Fenster. Hier können Sie nun unter den Filteroptionen die Labelnummer direkt angeben oder Sie selektieren Ihre Auswahl zwischen erstens alle Label und Klassifizierungen anzeigen, zweitens nur gelabelte Feuerstätten, drittens nur abgerechnete Feuerstätten, viertens nur Feuerstätten ohne Label. Zusätzlich können Sie dann hier auch noch Datum von bis eingeben. Haben Sie die Filteroptionen angepasst, klicken Sie unten rechts auf Filter anwenden. Anschließend können Sie die dargestellte Liste über den Button Drucken ausgeben. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.